Einen wunderschönen guten Morgen, Freunde, und herzlich willkommen aus Portugal. Für uns ging es vom Meer ins Innere des Landes und ja, wir sind hier in so einem Gebiet gelandet, wo es ein bisschen bergig ist und wir stehen hier direkt an 10, 12 Windmühlen. Ihr habt es gerade auf den Aufnahmen gesehen. Ich glaube, die Drohnenaufnahmen sind richtig gut geworden. Und schaut euch mal an, was für ein schöner Platz das ist. Wir stehen hier mit unserem Bus und haben so einen Ofen direkt vor unserer Tür, den wir benutzen können. Hier sind noch 2 Picknicktische und da hinten auf der anderen Seite, da gibt es so ein Haus, das man auch benutzen kann. Da, schaut euch das mal an. Da gehen wir jetzt mal hin und schauen, was es da gibt. Und das Ganze ist auch noch kostenlos. Einfach Wahnsinn, Leute. Schaut auf jeden Fall richtig schön aus. Ich denke, hier kann man ein paar Tage länger bleiben. Komm her. Wow, so schaut es hier aus. Schaut mal, da gibt es noch einen Ofen innen drin. Eine riesen Bank mit Tisch, wo überdacht ist. Und was ist das? Wow, das ist so ein Pizzaofen. Das ist ja hart. Nice. Gibt's hier sonst noch irgendwas? Auf jeden Fall richtig toll. Es soll nämlich die nächsten Tage auch ein bisschen regnen. Und da ist so ein Tisch, der überdacht ist. An der Feuerstelle natürlich richtig nice. Ich bin hier gerade auf der Suche nach ein bisschen Holz zum Lagerfeuer machen heute Abend. Das schaut schon nicht mehr so gut aus. Und schaut mal, was ich hier entdeckt habe. Hier gibt es ganz viele richtig bunte Pilze. Ich gehe mal mit euch nach hinten. Da gibt es nämlich noch ein paar mehr. Sowas habe ich, glaube ich, in echt noch nie gesehen. Was denkt ihr? Schreibt mir in die Kommentare, wie giftig die Dinger sind. Schaut euch das mal an. Was die für Farben haben. So, wenn es heute Abend nicht regnet, dann können wir auf jeden Fall schon mal ein super Lagerfeuer machen. Und jetzt gibt es erstmal Frühstück, um uns zu stärken. Bei uns gibt es heute Haferflocken mit Kokosflocken und ja, einfach ein bisschen Obst rein. Eine gute Stärkung und danach gehen wir uns hier mal umschauen, machen einen großen Spaziergang und schauen, was hier so gibt. Die Landschaft hier schaut nämlich wunderschön aus. Ich komm nicht rein. So, wir sind jetzt hier bei den Mühlen, Leute. Schaut es euch mal an, wie wunderschön das ist. Hier geht's ins Tal. Auf der anderen Seite ist auch noch ein Riesental, aber da ist leider Nebel. Schaut euch das mal an. Da hätte man auch eine richtig schöne Aussicht. Ja, leider sind die Türen verschlossen. Das heißt, man kann nicht in die Mühlen rein. Wäre schon mal interessant gewesen, zu sehen, was da drin ist. Ja, und mich interessiert natürlich auch, wie alt diese Mühlen sind. Mal schauen, ob die offen ist. Na. Leider auch zu wie alle anderen. Ja, mich würde echt interessieren, wie alt diese Mühlen sind. Und der Pepper hat heute schon zum 3. Mal Scheiße gefressen. Peppi, was ist denn mit dir? Das ist doch nicht gesund. Du kriegst doch Essen von uns. Warum machst du das immer? 3 Mal. Ha? Ja, nicht toll. Schäm dich. Ja, besser ist es. Spül erst mal dein Mündchen aus.
Der Nebel hat jetzt aufgeklärt und schaut euch mal diese Aussicht hier an ins Tal. Geht schon ein ganzes Stück weit runter, oder? Oh Leute, es hat jetzt mega angefangen zu regnen. Oh, aber ich habe die Drohne noch bekommen. Jetzt schnell alles einpacken und dann zurück zum Bus. So Freunde, wir haben den Regen wirklich gut überstanden. Wir haben im Bus gesessen und uns einen Film angeschaut, ja. Und die Sonne ist gerade eben untergegangen, deswegen bereite ich hier das Feuer vor. Wir haben vor, später darauf eine Pizza zu machen. Und ja, ich würde sagen, ich mache jetzt mal das Feuer an und dann schauen wir, ob das mit der Pizza klappt. Das ist nämlich noch nicht so ganz sicher. Ich habe hier so einen Grillrost und habe hier ein paar Steine reingelegt. Und ja, das Feuer wollen wir auf der Seite machen und schauen, dass wir auf dieser Seite Pizza machen. Mal schauen, ob das Ganze klappt. Let's go! So Freunde, wie ihr sehen könnt, das Feuer ist jetzt endlich an. Es hat ein bisschen länger gedauert, weil natürlich dank dem Regen alles nass war. Aber jetzt haben wir geschafft, das Feuer anzumachen. Das Ganze brennt jetzt ab und wenn es abgebrannt ist, versuchen wir hier drin die Pizza zu machen. Ich bin eigentlich ganz zuversichtlich, hoffen wir, dass es klappt und jetzt genießen wir erstmal das Feuer. So, wir haben jetzt schon ziemlich viel Glut. Ich habe die ganze Glut jetzt hierher verschoben und die 2 Brocken, die drauf liegen, habe ich so weit nach links wie möglich geschoben. Ich tue jetzt dieses Gitterrost von dem Grill, den wir gestern gekauft haben. Wir haben einen Grill für 7 € gekauft gestern. Hier hin. Ja, die Wärme scheint ziemlich gut zu sein, denke ich. Also ich habe sowas auch noch nicht gemacht, aber das Prinzip ist ja eigentlich so wie in einem Pizzaofen, außer dass halt oben eine kleine Öffnung ist. Aber ja, ich lege die Pizza jetzt mal drauf. Und dann schauen wir einfach mal, was passiert.
Oh Leute, wie soll es auch anders sein? Natürlich, jetzt wo die Pizza drin ist, hat es angefangen zu regnen. Ja, wir sind jetzt im Bus drin und schauen, dass die Pizza hier fertig wird. Ich bin immer noch guter Dinge, dass das Ganze klappt, ja. Gott sei Dank ist der Bus nicht so weit weg. Wir chillen jetzt einfach hier drin und in einer Viertelstunde checken wir mal, ob die Pizza fertig ist. So, mal schauen, wie es ausschaut. Oh, ich glaube, die Pizza könnte fertig sein. Ja, der Boden ist auf jeden Fall schon ziemlich kross. Ja, ab in den Bus und schauen, ob es fertig ist. So, und jetzt der Test, ob das Ganze fertig ist. Wow. Sehr gut gelungen. So, und was man natürlich nicht vergessen darf, wenn man Feuer macht, vor allem noch Feuer wie hier im Wald, obwohl es geregnet hat, muss man das natürlich gründlich löschen, dass auch ja nichts passiert.